Gleis 2, Einfahrt RB 75 von Kiel Hauptbahnhof. Weiter als RB 75 nach Kiel Hauptbahnhof über Felde. Abfahrt 12:52 Uhr. Vorsicht bei der Einfahrt. Gleis 3, Einfahrt IC 386 nach Aachen über Flensburg. Abfahrt 12:13 Uhr. Vorsicht bei der Einfahrt. Ihre nächsten Anschlüsse RB 74 nach Kiel Hauptbahnhof über Felde. Abfahrt 12:26 Uhr. Von Gleis 1. RB 74 nach Bodum über Schleswig. Abfahrt 12:35 Uhr. Von Gleis 3 und RB 75 nach Kiel Hauptbahnhof über Felde. Abfahrt 12:52 Uhr. Von Gleis 2. Gleis 3, Einfahrt RB 74 nach Husum über Schleswig. Abfahrt